Heute kommt es zum großen Vergleichstest zwischen Fanatec CSL DD und Thrustmaster TGD2. Alles von A wie Aufbau bis Z zur Ziellinie, das erfahrt ihr in den nächsten Minuten. Am Schluss gibt's Wertungskategorien mit Punkten und einen Gesamtsieger. Legt die Füße heute etwas länger hoch, es wird sehr ausführlich. Willkommen hier in meinem YouTube-Kanal. Zu Beginn wie gewohnt der Disclaimer. Ich habe das Thrustmaster TGD2 Lenkrad selbst gekauft und beim CSL DD handelt es sich um ein unverkäufliches Testmuster. Es gibt keine Vorgaben, Auflagen oder Verpflichtungen hinsichtlich dieses Reviews. Ich bin kein Teilnehmer eines Affiliate-Programms der Hersteller und ich bekomme dafür kein Geld. Doch nun kann's losgehen. Kapitel Nummer 1: Preis und Bezug. Das Thrustmaster TGD2 ist zum UVP von 749 € erhältlich und kann über die Thrustmaster Homepage oder diverse Reseller bezogen werden. Um einen aussagekräftigen Vergleich zu ziehen, setzen wir das Fanatec CSL DD Paket folgendermaßen zusammen. Dies besteht aus dem CSL DD Boost Kit Bundle um knapp 480 €, den CSL DD Pedalen samt Klatschkit, dem günstigsten runden Lenkrad in Form des CSL WRC um knapp 200 € und der Tischklemme um 30 €. Somit kommen wir beim Fanatec Paket auf einen Komplettpreis von 830 € inklusive Steuer und exklusive Versandkosten. Kapitel Nummer 2: der Lieferumfang. Ihr bekommt das Thrustmaster TGD2 Lenkrad, die TGD2 Servobasis und T3 PGT2 Pedale. Im Lieferumfang dabei ist das Netzteil, Stromkabel, USB-Kabel, Befestigungsmaterial samt Tischklemme und ein Benutzerhandbuch. Die Ware ist sauber in einer Retail-Verpackung verstaut und wird mit einem Überkarton geliefert, genauso wie dies auch bei Fanatec der Fall ist. Um einen Überblick zu bieten, hänge ich euch das Unboxing mit allen zu sehenden Komponenten an dieser Stelle im Zeitraffer mit rein.
Machen wir weiter mit Kapitel Nummer 3, das ist die Kompatibilität. Das TGD2 ist mit PlayStation 4 und 5 kompatibel, sowie mit dem PC, insofern das Spiel dieses Lenkrad unterstützt, bietet aber keine Xbox-Kompatibilität. Hierfür müsst ihr bei Thrustmaster zu einem anderen Modell greifen. Fanatec CSL DD bietet vollen PC-Support, aber keine PlayStation-Unterstützung. Xbox-Kompatibilität ist bei Fanatec dann gegeben, wenn ein Xbox-zertifiziertes Lenkrad oder ein Xbox-zertifizierter Hub zum Einsatz kommt. In Sachen Hardware-Kompatibilität könnt ihr das Lenkrad über das übliche Zweilochbild von Thrustmaster an den üblichen Rigs verschrauben. Bei Fanatec CSL DD kann das gängige Dreilochbild von Fanatec verwendet und mittels beigelegter Nutensteine die Montage vorgenommen werden. Alternativ kann die Wheelbase mittels Tischklemme angebracht werden. Bei Thrustmaster ist die Tischklemme im Lieferumfang enthalten und bei Fanatec könnt ihr die Klemme optional um 30 € ordern oder eben weglassen. Wie die Klemmen performen, behandeln wir später im Rennstreckentest. Das Thrustmaster-Ökosystem ist mit unterschiedlichen Lenkradaufsätzen, Pedalen oder Shifter kompatibel. Es ist aber nicht möglich, dass ihr Fanatec-Pedale an Thrustmaster Wheelbases ansteckt oder umgekehrt. Die Anschlussbuchsen der Hersteller sind unterschiedlich und lassen dies nicht zu. Machen wir weiter mit Kapitel Nummer 4, das ist die Ausstattung der Wheelbase. Frontseitig auf der TGD2 Wheelbase befindet sich der Quick Release, um Lenkräder aufzunehmen. Dieser beruht auf dem bekannten System von Thrustmaster mit der Überwurfmutter für die Befestigung und einer Schraube, um diese zu sichern, und ist aus Kunststoff ausgeführt. Bei Fanatec kommt der über Jahre bekannte Quick Release aus Vollmetall zum Einsatz. Lenkräder werden über den Wheelside Quick Release aus Metall oder den Semi-Simplified Quick Release aus Kunststoff mit der Wheelbase verbunden. Beim WRC-Wheel ist der Kunststoff Quick Release enthalten. Der Metall Quick Release kann zum Preis von 100 € optional nachgerüstet werden. Rechts unten an der Thrustmaster Wheelbase befinden sich die Buttons R3 und L3 und linksseitig ist der Mode-Button angebracht, mit dem ihr beispielsweise die Belegung von Kupplung und Gaspedal tauschen könnt, wenn ihr inverted unterwegs seid. Daneben ist ein Umschalter für den Other- oder GT-Modus angebracht. Der GT-Modus wird von Gran Turismo Sport auf der PlayStation unterstützt und bietet euch zusätzliche Effekte. Bei Fanatec CSL DD befindet sich ein Button rechts unten, mit dem ihr die Wheelbase ein- und ausschalten könnt. Weiters kann man durch Drücken des Buttons im eingeschalteten Zustand die Modi PC, Xbox und CSW V2.5 Kompatibilitätsmodus durchschalten und der jeweilige Zustand wird über eine färbige LED signalisiert. Fanatec bietet frontseitig 4 M6 Gewindelöcher zur Anbringung diverser Peripherie an. Rückseitig könnt ihr bei beiden Wheelbases Pedale und Shifter sowie Stromversorgung und USB-Kabel anschließen. Unterseitig sind bei Thrustmaster 2 M6 Gewinde für die Befestigung an einem Rig vorgesehen und zentral ein M10 Gewinde für die Tischklemme. Die Montage bei Fanatec ist über Nutensteine gelöst und wie die Tischklemme montiert wird, das könnt ihr in dem Review von ein paar Tagen nachgucken. Klickt bei Interesse den Link rechts oben an. Oberseitig an der Wheelbase sind bei der TGD2 links Belüftungslöcher und rechtsseitig ein Lüftungsgitter eingelassen, unter welchem der Motor verbaut ist. Das Fanatec CSL DD-Gehäuse ist komplett geschlossen, da aufgrund der passiven Kühlung kein Lüfter vonnöten ist. Weiter geht's mit Kapitel Nummer 5, das ist die Ausstattung des Lenkrads. Beim TGD2 ist ein Lenkrad im Lieferumfang enthalten. 4 Drehschalter mit einem Durchmesser von 22 mm, die auch gedrückt werden können, sind um die Lenkradnabe angebracht. Unter den oberseitigen Drehschaltern sind links und rechts 2 kleine analoge Ministicks verbaut. Und rechtsseitig ist der R2 und OP-Button sowie das vom PlayStation Controller bekannte Buttonschema mit 4 Knöpfen angebracht. Linksseitig sind der L2 und SH-Button sowie das Joypad eingelassen. Und unterseitig ist der PlayStation Pairing-Button verbaut. Auf der Rückseite sind üblich die Schaltpedals angebracht. Das Fanatec WRC-Wheel ist mit 12 Buttons und einem Xbox Pairing-Button ausgestattet. Linksseitig wurde ein Joystick verbaut, der zusätzlich gedrückt werden kann. Im Lenkradkranz bei Fanatec ist oberseitig ein Display und eine LED-Stripe eingelassen und auf der Rückseite sind wiederum die Schaltpedals verbaut. Kapitel Nummer 6, die Ausstattung der Pedalsets. Das Pedalset vom TGD2 ist technisch gesehen baugleich zum T3 PA GT Pedalset. Mit den 3 Pedalen gibt es in Sachen Ausstattung nichts Spannendes zu berichten. Das Pedalset wird mit dem Kabel direkt an der Wheelbase angesteckt
und kann unterseitig mit 3 M6 Schrauben mit einem Rig verschraubt werden. Bei Fanatec besteht das CSL DD Pedalset in der Basisversion um 80 € aus einem Gas- und Bremspedal. Um als Dreiweg-Pedalset unterwegs sein zu können, muss das Klatschkit um 40 € dazugenommen werden. Auch hier gibt es keine besonderen Features zu vermelden. Thrustmaster spendiert dem TGD Pedalset Pedalplatten aus Metall und bei Fanatec sind diese in der Basisversion aus Kunststoff. Fanatec bietet auch hier ein optionales Upgrade von Pedalplatten aus Metall an, dessen Preis ich Stand heute noch nicht kenne. Den Link zum ausführlichen CSL DD Pedal Review hänge ich an dieser Stelle oben rechts mit rein, klickt bei Interesse da rein. Kapitel Nummer 7: Die technischen Details und Abmessungen. Das TGD 2 Lenkrad ist mit Glattleder überzogen und 1165 Gramm schwer. Und die Wheelbase bringt 4260 Gramm auf die Waage. Der Lenkradkranz hat einen Durchmesser von 28 cm und ist 37 x 28 mm breit. Fanatec's WRC-Wheel hat einen Durchmesser von 30 cm und bringt um die 1100 Gramm auf die Waage. Das CSL DD ist gut 5 Kilogramm schwer. Das WRC-Wheel von Fanatec wurde mit Alcantara überzogen, hat einen Lenkradkranz mit einer Breite von 25 bis 30 mm und ist 37 mm tief. Die Schaltpedals des TGD2 Wheels sind mit einem Klickgeräusch von ca. 68 Dezibel aus unmittelbarer Entfernung hörbar, aber nicht störend. Im Vergleich dazu lösen die Schaltpedals des WRC Wheels mit 66 Dezibel etwas leiser aus. Mit etwa 600 Gramm löst die Schaltmechanik bei Thrustmaster mittelkräftig aus und beim WRC Wheel ist die Auslösekraft mit ca. 1 Kilogramm deutlich höher. Die Schaltpedals sind bei beiden Modellen aus 2 mm dickem Metall gefertigt und knapp 80 mm bei Thrustmaster und 120 mm bei Fanatec breit. Der Abstand der Schaltpedals zum Lenkradkranz beträgt bei beiden Herstellern 30 mm und der Schaltweg ebenso bei beiden Herstellern um die 5 mm. Die Außenmasse des TGD2-Gehäuses betragen 28 cm in der Breite und etwa 24 cm in der Tiefe. Das CSL-Gehäuse ist mit 16 x 16 und 14 cm Höhe deutlich kompakter gehalten. Das Thrustmaster-Gehäuse bringt einen Anstellwinkel der Achse von 20 Grad mit. Beim CSL DD ragt die Achse im rechten Winkel aus dem Gehäuse und somit ist der Anstellwinkel mit 0 Grad neutral. Für die Tischklemme kommt beim TGD2 sehr zweckmäßiges Hartplastik zum Einsatz, währenddessen Fanatec auf eine deutlich solidere Kunststoffqualität setzt. Das Pedalset des TGD2 hat 117 mm Abstand zwischen den Pedalarmen Mitte auf Mitte gemessen. Beim CSL-Pedalset ist dieser variabel und kann in 32,5 mm Schritten über das Lochbild der Fußablage angepasst werden. Kupplung und Gaspedalplatte können bei Thrustmaster um ca. 12 mm nach innen oder außen über das Lochbild versetzt werden. Das Gaspedal kann ca. 22 mm nach oben angepasst werden. Bei Fanatec CSL können die Pedalplatten in 3 unterschiedlichen Höhen über das Lochbild im Pedalarm versetzt werden. Die Pedalwinkel beim Thrustmaster Pedalset liegen zwischen 50 Grad in der Ausgangslage und zwischen 30 bis 35 Grad in der Endlage. Bei Fanatec betragen die Winkel 40 bzw. 60 Grad. Die TGD2 Servobase hat im Innenleben einen Motor verbaut, der über einen Riemen- und Zahnradantrieb die vom Spiel bereitgestellten Telemetriedaten ans Lenkrad bringt. Bei Fanatec CSL DD kommt ein Direct Drive Antrieb zum Einsatz. Hier sitzt das Lenkrad direkt auf der Motorachse. Der Stromverbrauch des TGD2 liegt zwischen 12 und 15 Watt im Standby und unter Volllast im Spiel liegen Spitzen bis knapp 90 Watt an. Bei Fanatec CSL liegen 3 Watt im Standby bzw. 50 Watt unter Volllast an. Der Lüfter des TGD2 schaltet nach einiger Zeit im Standby ab und im Betrieb bleibt dieser mit um die 40 bis 45 Dezibel unauffällig. Bei Fanatec wird die CSL Wheelbase passiv gekühlt und somit kein Lüfter verbaut. Der Riemenantrieb des TGD2 ist mit gut 50 Dezibel bei schnellen Lenkbewegungen hörbar, aber unauffällig. Das Klicken der Schaltmechanik bleibt mit um die 68 Dezibel aus einem halben Meter Entfernung am deutlichsten hörbar. Rüttelgeräusche oder Klackern aus der Wheelbase sind beim TGD2 kaum vernehmbar. Hier macht sich die CSL DD hörbar, wenn ein Wheel mit Metall Quick Release zum Einsatz kommt. Dies hat den Grund, dass an der Lenkradachse beim CSL DD kein Gummipuffer zwischen Achse und Lenkradaufnahme verbaut wurde und etwas Spiel herrscht. In Sachen Drehmoment ist auf der Thrustmaster Homepage nichts zu finden.
Somit habe ich wieder mal selbst dies ermittelt und komme auf ein Spitzendrehmoment beim TGD2 von um die 6,5 Newtonmeter. Dieses ergibt sich aus einer Zugkraft von 6700 Gramm bei Pix, welche etwa 65,7 Newton entspricht. Bei einem Hebelweg vom Angriffspunkt meiner Vorrichtung und dem Mittelpunkt der Nabe von 0,1 Meter ergibt dies dann rund um 6,5 Newtonmeter Drehmoment an der TGD2-Achse. Das Drehmoment der Fanatec CSL DD samt Boostkit wird mit 8 Newtonmeter vom Hersteller angegeben. Bei meinen Messungen erzielte ich Peaks Spitzendrehmomente von etwa 8,8 Newtonmeter. Kapitel Nummer 8: Material, Haptik und die Verarbeitung. Das komplette Gehäuse der TGD2 Wheelbase wurde mit Kunststoff verkleidet. Bei Fanatec wird ein Gehäuse aus Aluminium mit stirnseitigen Abdeckungen aus Kunststoff verbaut. Die silberfärbige Applikation des TGD2-Lenkrads weist bei den Nahtstellen einen unsauberen Grat auf und ist aus Kunststoff gefertigt, genauso wie sämtliche Buttons und die Ministicks. Beim Fanatec WRC-Wheel wird auf Kunststoff-Applikationen verzichtet. Die großen Drehschalter des TGD2-Wheels wurden aus solidem Metall ausgeführt und fühlen sich wertig an. Der Druckpunkt und die Rasterung sind ebenso knackig. Auch aus Metall wurde die Wheelplatte und die Schaltpedals gefertigt. Bei Fanatec kommen Buttons ausschließlich aus Kunststoff zum Einsatz. Der Druckpunkt ist als zweckmäßig zu beurteilen. Der Lenkradkranz des TGD2 wurde mit Glattleder ohne Struktur überzogen und weist innenseitig Nähte auf. Als Mittelstellungsmarkierung wurde ein kleiner blauer Streifen im Lenkradkranz eingenäht. Beim Fanatec WRC-Wheel kommt Alcantara als Überzug zum Einsatz, welches ebenso innenseitig vernäht wurde. Nun geht's weiter mit Kapitel Nummer 9, das ist die Akustik. Es dringen bei beiden Produkten keine metallischen Geräusche oder lautes Klackern aus der Wheelbase nach außen. Damit sind beide Wheelbases absolut wohnzimmertauglich, auch wenn jemand neben dir Fernseh gucken will. Wenn bei Fanatec etwas klackert, dann kommt dies vom Quick Release, wenn ein Quick Release aus Metall am Lenkrad zum Einsatz gebracht wird. Verwendet man den Quick Release aus Kunststoff, den SQR Simplified Quick Release, dann ist dies nicht vernehmbar. Das Klackern der Shifter kann beim TGD2 stören, ist aber in meinen Augen oder in meinen Ohren nicht aufdringlich. Die Shifter des WRC-Wheels, die klingen etwas leiser und gedämpfter. Weiter geht's mit Kapitel Nummer 10, die Optik. Das Lenkrad des TGD2 wirkt sehr üppig ausgestattet und ist mit zahlreichen Bedienelementen übersät. Das große GT-Branding auf der Narbe wirkt überdimensional. Darüber ist ein Thrustmaster-Schriftzug genauso wie auf den beiden Seiten der Wheelbase aufgedruckt. Frontseitig rechts an der Wheelbase und den Pedalen wurde das TGD2-Branding angebracht. Der Lenkradkranz sieht sehr edel und wertig aus, genauso wie die 4 Drehschalter aus Metall. Die unterseitige Kunststoffapplikation des Lenkrads in Silber fällt dahingehend deutlich ab. Bei Fanatec ist die Wheelbase ebenso seitlich gebrandet und beim WRC-Wheel springt das Reifenspur-Branding auf der Lenkradplatte ins Auge. Die Bedienelemente des WRC-Lenkrads sind sehr dezent im Understatement-Design gehalten. Kommen wir zu Kapitel Nummer 11, die Software. Über die Thrustmaster Support Homepage kann der Treiber heruntergeladen werden, genauso wie bei Fanatec. Ich empfehle diesen Schritt immer, auch wenn du auf Konsole unterwegs bist. Somit kannst du deine Wheelbase mit den neuesten Updates versorgen und die Firmware aktualisieren. Das gleiche empfehle ich eben auch für die Fanatec CSL DD Wheelbase. Dafür reicht ein Notebook oder einfacher PC aus. Bist du beim Simracing am PC unterwegs, dann setze die Force-Feedback-Stärke im Treiber auf 100%. Im Werkszustand ist diese bei Thrustmaster mit 75% voreingestellt. Willst du mit der Power etwas reduzieren, dann machst du dies am besten direkt über das Spielmenü. Bei Fanatec kannst du dies direkt am Lenkrad sehr komfortabel über das Fanatec Tuning-Menü vornehmen. Wenn du das Lenkrad mit der PlayStation verbindest, dann drückst du beim TGD2 nach dem Referenzieren den PlayStation Pairing Button. Damit verbindest du das Lenkrad als Controller mit deiner Konsole und kannst diese somit direkt über das Lenkrad bedienen. Genauso funktioniert dies auch beim WRC-Lenkrad bei Fanatec mit einer Xbox. Kommen wir zum Hauptkapitel Nummer 12, die Rennstrecke. Beim Rennstreckentest einer Wheelbase kommen bei mir immer 4 Szenarien am PC zum Einsatz. Es handelt sich dabei um Anwendungen, Strecken und Fahrzeuge, die ich sehr lange und sehr gut kenne
und so macht es mir das leichter, Vergleiche zu ziehen. Ich nutze zwar so gut wie alle Anwendungen von Arcade bis Hardcore-Simulation, aber wie ihr wisst, kommt bei jedem Wheelbase-Test von mir R-Factor 2 und Assetto Corsa zum Einsatz. Im Testszenario Nummer 1 sind wir mit R-Factor 2, einem Oreca LMP, auf der Strecke Bridgehampton unterwegs. Da konzentriere ich mich auf die brüchige Streckenbeschaffenheit und den Grenzbereich. In diesen Hochgeschwindigkeitskurven direkt nach Start und Ziel konzentriere ich mich auf das Force-Feedback, wie sich dies aufbaut. Der Peak, das ist das Spitzendrehmoment, lässt am Anschlag ein leichtes Spiel beim Thrustmaster TGD2 vernehmen. Hier geht die Fanatec CSL DD deutlich transparenter und klarer in Richtung dieses Spitzendrehmoments. Der schmale Grenzbereich dieses LMP-Fahrzeuges erfordert superschnelle Lenkkorrekturen und hier provoziere ich absichtlich Untersteuern und Übersteuern, um diesen Grenzbereich zwischen Haft- und Gleittreibung rausarbeiten zu können. Dieser ist beim TGD2 nur schwach ausgeprägt und Fanatec CSL DD arbeitet diesen deutlich kräftiger heraus. Hier muss man beim TGD2 genau reinfühlen, um diesen Haftungsabriss rauszuspüren und diese Grenzbereiche auszuloten. Der Übergang neben der Strecke zurück auf den Asphalt gelingt smooth und ohne ruckeliges und klackerndes Verhalten bei Thrustmaster. Fanatec macht diesen Job unter Verwendung des Simplified Quick Release genauso unauffällig in Sachen Akustik. Weiter geht's mit Testszenario Nummer 2. Wiederum R-Factor 2 McLaren 650 GT3 auf der Strecke Bathurst in Australien. Da konzentriere ich mich immer auf das Reifenmodell und Verhalten beim starken Anbremsen nach den Highspeed-Geraden. Die teilweise wellige Bodenbeschaffenheit ist spürbar, aber beim TGD2 etwas gedämpft. In diesem Punkt spürt man die Bodenwellen beim CSL DD deutlicher heraus. Am Plateau oben über die Kuppe rechts ist das Leichtwerden des Fahrzeugs merkbar. Dieses gelingt beiden Wheelbases gut. Das Anbremsen beim TGD2 ohne den Conical Brake Mode ist bei den Thrustmaster-Pedalen sehr zweckmäßig. Ein Gefühl für die Bremse mit einem ansprechenden Bremsdruck fehlt hier gänzlich. Auch hier müssen die CSL-Pedale ohne Low-Cell-Bremse federn lassen. Hier muss man sich einzig und allein an die Lage des Bremspedals gewöhnen und dieser Umstand fällt mir, kommend von einer hochwertigen Low-Cell-Bremse à la Nu Simulation, sehr schwer. Testszenario Nummer 3, das ist Assetto Corsa Ferrari 488 GT3, Strecke Highlands in Schottland. Bei diesem Szenario kümmere ich mich überwiegend um schnelle Kurven. Wie baut sich das Force-Feedback auf? Wie fühlt es sich bei hohem Grip und Downforce an? Und wie lässt es dann in den Rutschphasen nach? Weiters ist im Start-Zielbereich so ein Kopfsteinpflaster verbaut. Dieses ist bei Thrustmaster spürbar, fühlt sich aber nicht hochpräzise, sondern eher matschig an. Auch an dieser Stelle zieht das CSL DD deutlich am TGD2 vorbei. Den Übergang von Haft- und Gleittreibung in diesen langgezogenen Kurven gibt die TGD2 Wheelbase etwas schwammig und indirekt wieder. Bei Fanatec hingegen wird alles wesentlich transparenter und nachvollziehbarer. Hier muss ich mich beim TGD2 auch auf die akustische Rückmeldung der quietschenden Reifen verlassen, dies ist bei Fanatec CSL DD nicht nötig. Kommen wir zu Testszenario Nummer 4. Zum Abschluss wie immer die Königsdisziplin. Assetto Corsa, die Nordschleife, bei mir mit dem Porsche RSR 2017. Hier ist dann eben alles gefragt, was eine Wheelbase kann oder nicht und die Nordschleife deckt alles auf. Im Geschlängel nach Startziel konzentriere ich mich auf die Curbs und das Fahrverhalten. Das Force-Feedback gibt die Schläge gedämpft und eher glatt gebügelt beim TGD2 wieder. Und auch in diesem Punkt ist bei CSL DD deutlich mehr zu spüren. Die schnelle Linkskurve nach dem Schwedenkreuz simuliert den hohen Downforce, der mit 6,5 Newtonmeter des TGD2 gut spürbar ist. Trotz größerem Lenkraddurchmesser des WRC-Wheels kommt am Ende ein kräftigeres Drehmoment am Rim beim CSL DD an. Im Karussell achte ich, ob man rausspürt, wie sich die Betonplatten aneinandergesetzt verhalten. Hier spüre ich beim TGD2, dass es stumpfe Schläge gibt, aber nicht, dass diese Platten sauber aneinandergereiht sind. Dies verhält sich mit Fanatec CSL DD komplett anders und deutlich transparenter. Auf der Döttinger Höhe achte ich darauf, ob sich ein Oszillieren der Wheels aufschaukelt, aber hier ist bei beiden Herstellern alles im grünen Bereich. Kommen wir auf die Zielgerade. Negative, neutrale und positive Aspekte könnt ihr in den Einzeltests zu TGD2 und CSL DD nachholen. Ich hänge euch die Links oben rechts mit bei. Unsere Zielgerade ist heute der direkte Vergleich mit 14 Einzelwertungen.
einem Fazit und der Kaufempfehlung. Der Sieger in jeder Einzelwertung erhält 10 Punkte und der Verlierer wird entsprechend abgewertet. Beim Hauptkapitel Rennstreckentest kassiert der Sieger 20 Punkte. Am Schluss zählen wir dann alles zusammen und küren den Sieger dieses Vergleichstests. Wertungskategorie 1, das ist der Preis und der Lieferumfang. In diesem Kapitel 10:8 für Fanatec, da der modulare Ansatz ein Komplettpaket immer aussticht. Brauche ich nur 2 Pedale, keine Tischklemme oder will ich ein anderes Lenkrad kaufen, dann hat hier Fanatec die Nase vorne. Wertung Nummer 2, Kompatibilität, 10:10 Gleichstand. Beim TGD2 gibt's PC und PlayStation Support, Fanatec bietet PC und Xbox Support. Wertung Nummer 3, das ist die Ausstattung, 10:5 für Fanatec. Das Tuning-Menü ist bei Fanatec ein wertvolles und zugleich komfortables Feature und weiters bietet Fanatec ein Display und LED-Stripe im WRC-Lenkradkranz an. Wertung Nummer 4, technische Details, 10:5 für Fanatec. Spürbar mehr Power, ein hochwertigerer Antrieb und hochwertigere Materialien entscheiden dieses Unterkapitel klar für CSL-DD. Wertung Nummer 5, Abmessungen, 10:8 für Fanatec, aufgrund der extrem kompakten Bauweise, wenngleich das TGD2 auch nicht so wuchtig daherkommt. Wertung Nummer 6, der Quick Release, 10:3 für Fanatec. Dieser Erdrutschsieg kommt daher, dass Thrustmaster eine Wheelbase in dieser Preisklasse mit einem Plastik Quick Release ausstattet. Der Lenkradwechsel dauert deutlich länger und wenn man eine Schraube ins Plastik drehen muss, um das Lenkrad zu sichern, dann bekomme ich persönlich Bauchschmerzen. Wertung Nummer 7, Material und Haptik. Auch hier ein klares 10:6 für Fanatec. Das Metallgehäuse der CSL DD Wheelbase und die ohne Plastikverkleidung auskommenden CSL-Pedale transportieren eine völlig andere Materialanmutung, die zu dieser Preisklasse in meinen Augen dazugehört. Beim TGD2 ist einzig und allein der Lenkradüberzug aus feinem Glattleder auf hohem haptischen Niveau, alles andere fällt ab. Wertung Nummer 8, die Verarbeitung. 10:8 für Fanatec. Das TGD2 macht in diesem Kapitel keine großen Fehler. Die unsaubere Verarbeitung der Plastikapplikation des Wheels hinterlässt aber einen faden Beigeschmack. Weiter sind die Joystick am Lenkrad sehr schwammig verbaut und nicht präzise einsetzbar. Wertung Nummer 9, Akustik. 10:8 für Fanatec, da kein Lüfter zum Einsatz kommt. Dieser ist bei Thrustmaster TGD2 nicht störend, aber unlogisch angesteuert. Beim Einschalten der Bass surrt der Lüfter und schaltet trotz Nichtbenutzung erst nach ca. 15 Minuten komplett ab. Da die TGD2 Wheelbase keinen Ausschaltknopf hat, muss diese dann vom Stromnetz getrennt werden, wenn man komplett Ruhe haben möchte oder nicht will, dass diese beim Computerstart jedes Mal unfreiwillig laut hörbar referenziert. Wertung Nummer 10, das ist die Montage. 10:8 für Fanatec. Die Rig-Montage ist für Wheelbases in diesem Kraftbereich bei beiden Produkten völlig ausreichend gegeben. In Sachen Tischklemme ist Fanatecs Lösung vorzuziehen. Minderwertiges Plastik und ein unbrauchbarer und zugleich dünner Plastikhebel des TGD2 sind in meinen Augen eine Zumutung in dieser Preisklasse. Wertung Nummer 11, Software. 10:5 für Fanatec. Ein übersichtlicherer Treiber und die neu gestaltete Firmware-Upgrade-Funktion ist ein großes Plus bei CSL-DD. Zusätzlich bietet Fanatec mit dem Tool Fanalab ein umfassendes Werkzeug, um Anpassungen vornehmen zu können. Ich habe dieses Tool vor einigen Wochen vorgestellt. Klickt oben rechts in der Infobox, wenn ihr Interesse an diesem Review habt. Wertung Nummer 12, das Ökosystem. 10:6 für Fanatec. Fanatec erschlägt einen mittlerweile mit unzähligen Lenkradaufsätzen, Hubs, Magnetic-Shiftern, Pedalen und so weiter, in jedem Preisbereich. Hier bietet Thrustmaster zwar auch einige Modelle an, kann Fanatec aber nicht mehr die Stirn bieten. Der schnelle Wechsel eines Lenkrads auf der Strecke wird zudem durch den Quick Release des TGD2 erschwert und macht den schnellen Wechsel innerhalb des eigenen Ökosystems beim TGD2 zunichte. Wertung Nummer 13, die Rennstrecke. 20:12 für Fanatec CSL-DD. Das Thrustmaster TGD2 bietet zwar einen soliden Riemenantrieb, verliert aber verglichen mit CSL-DD deutlich an Boden. Fanatec hat DD in dieser Preisklasse etabliert und setzt somit die Latte entsprechend höher. In allen Belangen ist dies auf der Rennstrecke spürbar, manchmal sogar sehr deutlich. Während im Riemenantrieb Effekte verloren gehen, werden diese durch Direct Drive Antrieb ordentlich herausgearbeitet. Ein weiteres Plus von CSL-DD samt Boostkit ist die deutlich höhere Power. Somit sind auch Lenkräder mit einem Durchmesser von über 30 cm und entsprechendem Gewicht absolut kein Problem.
Wertung Nummer 14 Preis-Leistung. Auch in dieser Kategorie geht Fanatec sehr deutlich mit 10:5 als Sieger vom Platz. Dies ergibt sich aus der Ergebnisse der Einzelwertungen und dem im Prinzip ähnlichen, fast schon gleichen Grundpreis. Unterm Strich schlägt hierbei auch der Rennstreckentest gnadenlos zu, bei dem das TGD2 in diesem Preisbereich als deutlicher Verlierer vom Platz geht, aber die gleiche Summe hingeblättert werden muss. Kapitel Nummer 13, das Fazit und die Kaufempfehlung. Thrustmaster hat mit dem TGD2 einen guten Job gemacht und plötzlich kam Fanatec CSL DD auf den Markt. Im Preisbereich von 750 € hatte Thrustmaster bis vor einigen Wochen noch keine Konkurrenz, da Fanatec seine riemengetriebenen Wheelbases eingestellt hat. Dies war bis August 2021 Tatsache, änderte sich dann aber schlagartig. Wenn wir alle Einzelkategorien zusammenzählen, dann geht Fanatec CSL DD im von mir zusammengestellten Bundle mit 150 zu 97 Punkten als klarer Sieger vom Platz. Ein dermaßen großer Unterschied war bei meinen bisherigen Vergleichstests in all den Jahren noch nicht gegeben. Und an dieser Stelle bleibt nur der einzig positive Aspekt für Thrustmaster TGD2, dass der PlayStation Support gegeben ist, auf den Fanatec CSL DD Aspiranten Stand heute noch immer warten müssen. Unterm Strich bietet Thrustmaster mit dem TGD2 ein gutes Gesamtpaket, aber das Bessere ist der Feind des Guten, so würde ich dies zusammenfassen. Wenn Fanatec für das Boostkit Bundle samt vergleichbarer Peripherie ab um die 800 € an den Start geht, so würde ich an dieser Stelle für ein TGD2 Bundle nicht mehr als maximal 500 € ausgeben wollen. Dies wäre dann in Sachen Preis-Leistung ein ausgewogenes Verhältnis, an dem Thrustmaster mit einem UVP von 749 € mehr als deutlich scheitert, seit es eben Fanatec CSL DD zu kaufen gibt. Und im Hinterkopf muss man auch behalten, dass man CSL DD im Bundle preislich noch nach unten drücken kann, wenn man auf das dritte Pedal oder beispielsweise die Tischklemme verzichten kann. Den Vergleich CSL DD ohne Boostkit Bundle und der weiteren Preisersparnis möchte ich hier nicht anstellen. Die Unterschiede der CSL DD in der Basisversion verglichen mit dem Boostkit Bundle sind viel zu groß und würde den Vergleich mit dem TGD2 verzehren. Guckt euch bei Bedarf das ausführliche Review der CSL DD vs Boostkit Version an. Den Link hänge ich wiederum rechts oben mit rein. Vor dem spannenden Ausblick loggt euch bitte bei YouTube ein und lasst mich wissen, wie euch dieses extrem ausführliche Review gefallen hat. Wie würdet ihr den Vergleich CSL DD vs TGD2 sehen? Lasst gerne einen Like und ein Abo da, um nichts zu verpassen, wenn ich weiterhelfen konnte. Wenn ihr mich unterstützen wollt, dann klickt bitte in die Videobeschreibung unterhalb dieses Reviews, das würde mich sehr freuen. So kommen wir zu Kapitel Nummer 14 im Ausblick. Bei mir werden demnächst Rigs reviewed. Ich plane ein Review des Next Level Racing F GT Lite Cockpits und von Simetic soll es auch mal wieder etwas geben. Wenn alles klappt, dann sollten wir auch mal wieder SimLab im Programm haben. Und in ein paar Tagen treffen wir uns dann hoffentlich auf der SimRacing Expo 2021 am Nürburgring. Ich würde mich echt freuen, einige von euch dort einmal im echten Leben zu treffen. Ihr werdet mich erkennen, wenn ich im Ron Reviewed Shirt samt Kamera und Stativ dort unterwegs bin. Es macht wie immer Spaß mit und für euch zu reviewen. Ich freue mich, bis zum nächsten Mal, euer Ron.